Und wegen dem Dialekt, sie hat es natürlich leislich gesagt, weisst jetzt dann, das eine Mal, sie hat es leislich gesagt, Seidenbolle. Aber wenn sie einander quer durch die Migros bägen, du Schatz, Schatz, Schnüffeli, wollen wir noch Gorgonzola? Das ist zum Fremdschämen, gell? Und das Schnüffeli ruft quer durch den Laden zurück, Tanzbärli! Tanzbärli, Schnüffeli, Reli, habe ich alles schon gehört. Häcksli, aber der Leute. Häcksli, hast du mir noch Grillzange? Da hörst du ja alles, gell? Wie sagt ihr euren Liebsten? Hast du es gerade sagen vorhin? Wie sagst du jetzt du ihr, wenn gerade niemand sonst zulässt? Schatz! Einfach Schatz! Ja gut, aber es ist ein bisschen 0815, finde ich jetzt. Gut, ihr seid jetzt schon recht lang zusammen. Hat jemand etwas Originelleres zu bieten? Mops. Das, bitte, Mops? Habe ich richtig gehört? Okay. Er hat es, glaube ich, auch noch verraten. Wie sagt ihr einander so durch? Zärtlich, es gehört ja niemand. Komm. Wenn niemand... Käferli! Käferli finde ich grossartig. Nein, sie sieht doch fast ein bisschen so wie... Es ärgert sich ein bisschen, dass er es gesagt hat. Es bleibt unter uns, komm. Und kannst also froh sein, Käferli ist heilig. Gestern ist da hier einer gehockt. Der hat gesagt, wie er in so stillen Momenten, wenn niemand zulässt, seiner Frau sage, Saumensch. Und dann hat sie keine Freude mehr gehabt. Ich weiss nicht, ob die heute die Scheidung eingegeben hat, aber ich wollte nicht schuld sein. Einfach, Saumensch finde ich jetzt Käferli viel herziger, ehrlich. Und gell, man hört ja, die eine Nachbarin redet gerne vom Göga, mein Göga, für Göttergatte. Aber sie meint es, glaube ich, nicht so. Er sagt ihr Federli, aber sie sieht nicht mehr so aus. Die eine Kollegin sagt, mein Lappi hat gesagt, Lappi steht für Lapp, Lebensabschnittspartner. Und dem sage ich ja das um meine, oder? Oh, um meine wieder, oder? Nein, Käferli ist viel schöner. Käferli, oder hast du noch etwas berichtigen? Ist? Bleiben wir beim Käferli. Ah, das stimmt nicht. Ja, also, sorry, also. Es stimmt nicht. Er hat es einfach lange nicht mehr gesagt. Komm, jetzt können wir wieder anfangen. Hey, dieser Abend gibt eurer Ehe neuen Schwung. Ich sage euch, 4. Frühling. Ehrlich, ich verspreche nichts. Und dann ist es noch auf DVD festgehalten. Das ist jetzt... Ich finde, Käferli, ob er es sagt oder nicht, ist charmanter als meine. Oder die Regierung, der Göller im Fernsehen. Die Regierung ist in der Ferien, hat sturmfrei. Gut, dort hat es einen Regierungswechsel gegeben im Göllen. Man kann es verstehen. Mehr als 60% der Ehepaare in der Schweiz sagt, die Forschung nicht mehr miteinander Seidenböllele. Aber es verwundert mich nicht, wenn sie einander Mine sagen und die Regierung. Weißt du, wie tönt das ab? Gut, geh noch lieber Mine, als wenn sie dann so sagen, mein Lebensfreund, meine Gefährtin. Letztens im Globus Delicatessa sagt der Deutsche zu seiner Flamme, weißt du, sie waren nicht irgendwie unter sich im Nest oder in der Sauna. Mitten im Einkaufsladen, vor allen Leuten, sagt er, ah, Feuchtgebiet. Ah, mein Feuchtgebietchen. Okay. Das ist jetzt mal ein Kosename. Feuchtgebiet. Wie sagt ich sie ihm? Oder wenn wir es lieber gar nicht wissen. Aber weißt du, wie hat der Elvis der Priscilla gesagt? Also, was schon nicht wissen. Einmal ich schon. Ich will alles wissen über King of Rock'n'Roll, King of All Kings. Der hat er doch am 18. April 1969, heute vor 50 Jahren, hat er doch am Nachmittag um 4:30 im Garten... Einmal, das weiss man. Das hat er so einen Pickten aufgeschrieben. Der Peter Guralnick hat eine Biografie gemacht, Tag für Tag für Tag für Tag. 1325 Seiten, kleingedruckt, habe ich gelesen. Itemur Priscilla hat der Elvis eben Satnin gesagt, Little Satnin. Und wenn man das übersetzte, hieß es Seidenbolle.